Du hast doch ne Vollmeise! LeBron wird nie, nicht mal in 100 Jahren so groß wie Jordan. Niemand wird jemals so groß wie Jordan, okay? LeBron ist aber besser bei Rebounds und Pässen. Willst du mich mal ausreden? Kannst du mich mal ausreden lassen? Ruf mich an, wenn LeBron sechsmal Meister geworden ist. Ist das ihr einziges Argument? Das ist das einzige Argument, das ich brauche schon!